Today's Science and Spirituality will be presented in German, with subtitles in Arabic, all exist Vietnamese, Chinese, Croatian, English, French, German, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Persian, Portuguese, Russian, Spanish and Thai. Alles im Universum schwingt auf unterschiedlichen Frequenzen und, wie viele spirituelle und religiöse Traditionen lehren, ist Schwingung unsere Seele. Der Kosmos ist ein riesiges Orchester, in dem jeder Planet, jede Entität, sogar das winzigste Partikel seinen harmonischen Teil beiträgt. Und auf dieser Vibrationsebene ist alles verbunden. Seit uralten Zeiten hat Musik eine wesentliche Rolle dabei gespielt, uns Wohlbefinden und Freude zu bringen, uns an unsere innerste Essenz zu erinnern und an unsere eigene Melodie im Kosmos. Musik schafft Resonanz, Einklang, Einheit und Harmonie mit allem Leben. Die Pythagoreer, die Nachfolger des alten griechischen Philosophen Pythagoras, glaubten, dass alle Planeten am Himmel ihre eigenen Melodien haben, durch musikalische Intervalle miteinander verbunden, während sie sich in sinfonischen Umlaufbahnen bewegen. Sie nannten das die Sphärenmusik. Die Planeten in unserem Solarsystem sind eng mit unserem Leben verbunden. Manche sagen, sie bestimmen die einzigartige Schwingungsfrequenz, die jeder von uns zum Zeitpunkt der Geburt besitzt. In der modernen Musiktherapie benutzen geschulte praktische Ärzte Planetenklänge, die durch Stimmgabeln, Klangschalen, Glockenspiele, Gongs etc. nachgebildet werden, um die Selbstheilung ihrer Patienten zu fördern. Das Stein-Phonophorese-Therapiezentrum in Immenstadt in Deutschland bietet Phonophorese-Therapie an, auch bekannt als Sonopunktur, sowohl als Behandlung als auch als diesbezüglichen Unterricht. Die hochinnovative Kosmoton-Schwingungsliege wurde dort von Michael Schmiedl entwickelt. In dieser abschließenden Folge unserer zweiteiligen Sendung werden wir mehr herausfinden über die planetarische Schwingungstherapie mit der Liege. Wir hören von Therapeuten, die sagen, dass ihre Klienten durch das Gerät wieder in Einklang mit dem Kosmos gebracht werden. Michael Schmiedl und Anne Oberhofer, beide erfahrene Phonophorese-Therapeuten am Zentrum, geben nun einen Einblick in die Kosmoton-Schwingungsliege und ihre vielen Funktionen. Das Konzept unserer Klang- und Schwingungsliege entstand während unserer Ausbildung zur Phonophorese-Therapeuten. Ursprünglich hatten wir es nur zur Unterstützung der Stimmgabelanwendungen entwickelt. Ganz schnell hat sich allerdings herausgestellt, dass das ein eigenständig für sich arbeitendes Instrument ist. Wir können die Liege für sehr, sehr viele alternative Arbeiten einsetzen. Wir können sie in der Klangarbeit einsetzen. Wir können sie als reine Schwingungsliege nutzen. Es gibt sehr, sehr viele Möglichkeiten, sie einzusetzen. Das größte Anliegen, was uns allerdings dabei war, es war die Schwingungen oder die Töne aus dem hörbaren Bereich herauszubringen, und zwar in den akustisch nicht mehr wahrnehmbaren Bereich. Denn wir haben immer wieder festgestellt, gerade die tiefen Schwingungen wirken so intensiv auf das menschliche Unterbewusstsein. Sie spüren diese Schwingung nur noch, sie hören sie nicht. Wir umgehen einfach das Gehör und lassen die Schwingungen direkt in den Körper fluten. Bei der Entwicklung der Kosmoton Klang- und Schwingungsliege wurden unter anderem 4 Ebenen der Schwingungstechnik berücksichtigt. Die erste Ebene ist die akustische Klangschwingung. Die zweite Ebene die mechanische Schwingung. Die dritte Ebene das magnetische Feld und die vierte Ebene die elektromagnetische Schwingung. Bei der akustischen Klangschwingung wurde die Kosmoton Klang- und Schwingungsliege so entwickelt, dass der Körper des Anwenders
zum Resonanzkörper wird. Resonanzkörper heißt, wie bei einer Gitarre, bei einer Trommel oder bei einem Flügel, dieses Instrument lebt nur erst durch ihren Resonanzkörper. Die Kosmotron Klang- und Schwingungsliege führt uns in eine tiefe Meditation. Dabei kommt es zu einer allgemeinen Beruhigung der Gehirnwellen oder der Gehirnaktivität, was wiederum mit einer tiefen Entspannung, mit Stressabbau, mit Steigerung der Kreativität und Selbsterkenntnis verbunden ist. Ist es möglich, den Verstand und das Gehör zum Umgehen, um mit Urtönen und Klängen direkt in das Unterbewusstsein einzudringen? Zweitens, bei der mechanischen Schwingung werden die Schwingungen mittels der Kosmotron Klang- und Schwingungsliege in den Körper getragen. Da der Mensch zu 70% aus Wasser besteht und Wasser ein hervorragender Schwingungsträger ist, erreichen die wohltuenden und lösenden Schwingungen mühelos jeden Muskel, jedes Gelenk, alle Organe und Zellen. So regen wir mit der Kosmotron Klang- und Schwingungsliege durch feine mechanische Schwingungen frequenzgenau die Eigenschwingung unserer Organe im Körper an, welche sich dort zur Resonanzenergie aufbaut und Schwingungsausfälle oder Ungleichgewichte ausgleicht, um so die notwendige Energie wieder aufzubauen. Drittens. In die Kosmotron Klang- und Schwingungsliege ist ein starkes, statisches, permanentes Magnetfeld integriert, welches auch permanent, also immer vorhanden ist, auch wenn sie ausgeschaltet ist. Es verkörpert die kosmische Kraft in ihrer Urform, wie sie überall in der Natur vorzufinden ist. Wie die Erde auch ein riesiger Magnet ist mit einem Nord- und Südpol, findet sich in der chinesischen Lehre als Yin und Yang mit dem Energiefluss, Qi genannt, wieder. Mit Hilfe eines Magnetfeldes steigt der Stoffwechsel in den Zellen messbar an. Gleichzeitig erhöht sich der Sauerstoffgehalt im Blut und schwindende Zellenergie führt zwangsweise zu einer nachlassenden Widerstandskraft. Zu Punkt 4, zur elektromagnetischen Schwingung. Bei der elektromagnetischen Schwingung wurden die Erkenntnisse von Professor Max Born zugrunde gelegt. Max Born bewies die raumgitterartige Strukturaufbau in Kristallen, wobei die Atome die Bausteine der Raumgitter darstellen. Diese Gitter bauen sich in einer festgelegten Gesetzmäßigkeit folgend auf. Man kann davon ausgehen, dass alle Lebewesen mit all ihren Organen durch verschiedene Raumgitter aufgebaut sind. Kommt ein Gittersystem in ein äußeres Spannungsfeld, verschieben sich die Atome in diese Richtung und die Elektronen dagegen in die andere Richtung. Diese Gitter können sich durch Einwirken äußerer Kräfte gegeneinander verschieben, um dann auch wieder in ihre Ausgangsposition zurückzufallen. Äußere Spannungsfelder, sowie zum Beispiel Elektrosmog, Stress, mechanische Einwirkungen wie Gewalt, Unfälle, akustische Beeinträchtigung, Lärm, thermische Belastung, Hitze, Kälte, sowie auch künstliches Licht, toxische Vergiftungen, zum Beispiel Amalgam, Chemie und so weiter. Auch Gedankenenergie erzeugt ein energetisches Spannungsfeld. Bleiben diese elastischen Bewegungen der Gitter über einen längeren Zeitraum hin blockiert, verspannt, manifestieren sich diese Verspannungen und es entstehen in diesem Bereich des menschlichen Körpers Funktionsstörungen, auch Blockaden genannt. Durch Einspielen akustischer, mechanischer sowie elektromagnetischer Schwingungen, Frequenzen, werden blockierte Raumgitter aufgrund ihrer elektromagnetischen Eigenschaften aus ihren Blockaden gerüttelt, gelöst, um so wieder frei in ihrer gesunden, ureigenen, natürlichen Frequenz zu schwingen. Schauen wir uns nun an, wie eine Behandlungssitzung auf der Liege aussieht und was der Klient für Erfahrungen macht.
Sie dürfen sich jetzt hinlegen, sich völlig entspannen. Zum Ausgleich habe ich den Schungitstein an Ihren Kopf gelegt, weil ich ja weiß, dass der eine große Wirkung auf Sie hat. Wie immer fangen wir mit dem Lösen des Leber-Qi-Staus an. Wir wollen heute bei Ihnen die Narben entstören. Narben im Körper können aus dem seelischen Bereich kommen oder ganz sichtbare, durch Verletzungen entstandene Narben. Die Entstörung von Verletzungen und Narben im körperlichen Bereich durch äußere Verletzungen oder auch durch innere Krankheiten sollten immer wieder entstört werden. Innere Krankheiten, das kann zum Beispiel bei Meningitis sein, dass man Narben im Gehirn zurückbehält und auch die sollten entstört werden. Zur Reinigung oder Entstörung von Narben werde ich die Geomagnetfeld-Stimmgabel verwenden. Und Verletzungen sind immer das Urprinzip des Uranus. Und das werden wir als Schwingung auf die Liege geben. Geht es gut? Zum Ausgleich, um nochmal für eventuelle Ungleichgewichte im Körper, entstöre ich den ganzen Körper im Energiefeld. Danke. Schade, es war so kurz. Das nächste Mal etwas länger. Danke. Sie dürfen jetzt aufstehen. Wie fühlen Sie sich? Was sagen die Füße? Sagen total leicht irgendwie. Also es fühlt sich auch an, als wäre alles irgendwie wieder stimmig, also in Ordnung, irgendwie so stimmig. Und es hat keine Schmerzen verursacht direkt auf der Narbe? Nein, überhaupt nicht. Das ist schön. Auf der Seite noch auf der Seite. Das ist schön, weil das kann manchmal schon ein bisschen kribbeln, wenn sie ganz zu sind. Und dann haben wir das gut gemacht. Und ich habe eine Tiefenentspannung gehabt, wie also schon lange nicht mehr. Also wo sie das ganze Feld entstört haben. Ich gemerkt, dass falle ich einfach irgendwie sehr entspannt. Also, sind die tiefen Frequenzen, die einen wirklich in die totale Entspannung bringen. Und die Terrana hat halt die Schwingung des schwarzen Turmalins, die ist ganz besonders tief und sie ist einfach ausgleichend. Im Energiefeld spürt der Körper das genauso, als wenn ich die Gabeln aufsetze. Ja. Ich fühle auch irgendwie, als wäre jetzt alles irgendwie größer und freier. Sehr angenehm, muss ich sagen. Wie beruhigende Musik wird der Effekt von planetarischen Klangschwingungen nachgebildet, die wir alle erfahren können, wenn wir die Guanyin-Meditationsmethode praktizieren. Die höchste Meisterin Ching Hai sprach zu vielen Gelegenheiten über die göttliche Natur des inneren Klangs. We contemplate and listen to the inner sound and see the inner light. That is our godly nature. It's more beneficial. Outer music is also helpful somehow, to most of the people when they don't even meditate. It's relaxing people's mind, yes. Also sometimes relaxing your mind. It's good. But inner music will liberate the soul. See? It's a different thing. Thank you, Master. Yes, the benefit of the people like musicians and all that, they do have
They earn their merit, okay, for helping people to relax. But nothing compared to the meditation on the light and the sound of God, huh? Yes, Master. Own original, glorious nature. Okay, this is different. Thank you, Master. Zum Abschluss unseres Besuchs am Steinphonophorese Therapiezentrum überreichten wir Anne Oberhofer, den internationalen Nummer 1 Bestseller der höchsten Meisterin Ching Hai, das Buch Die edlen Wildtiere. Die edlen Wildtiere. Wunderschön. Der Schwan. Wir müssen keine verbale Sprache benutzen. Wir kommunizieren still. Wir kommunizieren über Schwingungen. Oh, das ist wunderschön gemacht. Vielen Dank. Damit habe ich natürlich nicht gerechnet, dass ich auch noch beschenkt werde. Sehr schöne Fotos. Ich danke auch Ihrem Sender, dass Sie sich die Zeit genommen haben für dieses Interview, dass ich meinen großen Traum weitergeben kann, was Schwingungen in unserem Leben bewirken. Vielen Dank. Danke, Anne Oberhofer und Michael Schmiedl, dass Sie uns die Kosmoton-Schwingungsliege und ihre vielfältigen Einsatzmöglichkeiten zur Steigerung des Wohlbefindens Ihrer Klienten vorgestellt haben. Dank Ihrer gütigen Einführung in die Phonophorese-Therapie sehen wir jene als faszinierende Kunst, die von der engen Beziehung zwischen Wissenschaft und Spiritualität zeugt. Wir wünschen Ihnen beiden das Beste in Ihren zukünftigen edlen Unternehmungen. Für weitere Details über das Steinphonophorese Therapiezentrum gehen Sie bitte auf www.kosmoton.com. Gesegnete Zuschauer, danke für Ihre freundliche Anwesenheit diese Woche bei der Ausgabe von Wissenschaft und Spiritualität. Worte der Weisheit folgt im Anschluss nach bemerkenswerte Nachrichten. Mögen wir uns alle jeden Tag mit den Schwingungen des Himmels verbinden. Blessed viewers, thank you for your gentle presence on this week's edition of Science and Spirituality. Words of Wisdom is coming up next after noteworthy news. May we all connect with heaven's vibrations each day. For more details, please visit www.suprememastertv.com/SS